Hallo aus Basel. Bei uns findet ihr das Basler Herbstmesse statt. Gehen wir schauen. Wir sind gerade hier auf der Kaserne Areal. Hinter uns sind ganz viele Bahnen. Die Basler Herbstmesse ist so groß, dass sie auf acht verschiedene Plätze verteilt ist. Insgesamt gibt es 57 Bahnen, 148 Essens- und Süßigkeitenstände, 39 Spielgeschäfte, wie zum Beispiel das Büchsenschiessen. Die Basler Herbstmesse gibt es schon seit mehr als 550 Jahren. Das hinter mir ist Mythosbahn. Sie hat Wasser, Feuer und Nebeleffekt und fährt 100 km/h. Hier seht ihr den Freefall Tower. Er ist 80 Meter hoch und dreht sich im Kreis. Das ist der Burner. Er ist 26 Meter hoch. Und er dreht sich über Kopf. Wir sind jetzt hier für die letzte Station. Hinter uns ist das Riesenrad. Von dort oben sieht man über ganz Basel. Gibt es bei euch auch eine Chilbi oder eine Messe? Schreibt es doch in den Kommentar.